Meine Damen und Herren, nicht zu übersehen, Airbus des 21. Jahrhunderts auf der ILA begrüßen zu können. Die A380. All new flagship of the 21st century at ILA. The A380 is flown by experienced test pilots Jacques Rosé and Eckhard Hauser. Воздух есть самый большой и самый современный пассажирский самолет мира Airbus A380. Он пилотируется сегодня летчиками-испытателями Jacques Rosé и Eckhard Hauser. Die Entscheidung für Launched in December 2002, the A380 is now in service with Singapore Airlines. First delivery was on the 15th of October last year. 4 of these huge and superb aircraft are currently flying in daily operations from Singapore to Sydney, London, and from last week to Narita in Japan. Решение на конструкцию и развитие самолета А380 было принято в декабре 2000 года. Etwas zu der Lärmentwicklung, der Geschichte der Lärmentwicklung. Von wir vor 25 Jahren bei unseren Verkehrsflugzeugen bei einer Lärmemission gesprochen haben, eine Lärmschleppe von 14,5 Quadratkilometern, sprechen wir seit den 90er Jahren nur noch von Lärmschleppen von 1,5 Quadratkilometer. Die Lärmentwicklung